Nirgends in der Welt waren die Wiesen so grün, nirgends blühte der Löwenzahn so schön gelb wie bei uns in der Lausitz. Die Erde duftete nach frischem Brot. Und manchmal flatterten die Fahnen des Kurfürsten von Sachsen darüber hin. Denn immer war irgendwo Krieg auf der Welt. Und immer wurden Soldaten dafür gebraucht. Regimenter um Regimenter marschierten vorbei, dass die Erde dröhnte. Ich war frei wie ein Vogel, der aus dem Nest gefallen ist. Mutterseelenallein war ich, ohne Eltern und ohne Dach. So irrte ich in der Lausitz umher, bisweilen in großer Eile, weil der Kurfürst von Sachsen das Betteln und Vagabundieren verboten hatte, was allerdings nur die Hunde ernst nahmen. Übrigens heiße ich Krabat. Alles, was ich besitze, sind meine Kleider und meine Freiheit. Ich liebe das Stückchen Land hier, in dem ich lebe. Und wenn es nach mir geht, dann werde ich hier auch bleiben. Für immer und für alle Zeit. Mir gefiel dieses freie Leben. Doch auch bei uns scheint nicht immer die Sonne. Auch in der Lausitz geht eines Tages der längste Sommer zu Ende. Und aus ist es mit den guten Zeiten für unser einen.
Ich schlief wie erschlagen. Aber ich war nicht allein unter diesem Dach. Da steckten ja noch zwei andere Betteljungen im Heu. Jetzt waren wir also zu dritt. Und weil das Dreikönigsfest vor der Tür stand, fassten wir einen Plan. Man will ja nicht ständig mit leerem Magen herumlaufen. Drei Könige sind mir wohl bekannt, Könige aus dem Morgenland, Könige aus dem Morgenland. Einer ist schwarz und zwei sind weiß, nach Bethlehem geht unsere Reis. Nach Bethlehem geht unsere Reis, nach Bethlehem steht uns der Sinn. Unter dem Stern, da ziehen wir hin, unter dem Stern, da ziehen wir hin, unter dem Stern, da ziehen wir her. Der Hunger, ach, der plagt uns sehr, der Hunger, ach, der plagt uns sehr. Der Hunger, ach, der macht uns Not, gebt uns ihr Leute ein Stücklein Brot. Gebt uns ihr Leute ein Stücklein Brot, gebt uns ihr Leute ein Stücklein Wurst, gebt uns ein Schlücklein für den Durst, gebt uns ein Schlücklein für den Durst. Was ihr uns gebt, wir nehmen es gern, im Namen Christi unseres Herrn, im Namen Christi unseres Herrn. Abends nahmen wir an der königlichen Tafel Platz und nach Tisch legten wir uns im königlichen Schlafgemach zur Ruhe nieder. Platz war genügend da und für gute Lüftung war auch gesorgt. Kra, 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 krabat. Wer rief da nach mir? Woher kannte er meinen Namen? Krabat. Folge mir in die Mühle am schwarzen Wasser. Es wird nicht zu deinem Schaden sein, Krabat. Krabat, gehorche der Stimme des Meisters, gehorche ihr. Am Dorfrand kam mir ein alter Mann entgegen. Als ich ihn nach der Mühle am schwarzen Wasser fragte, beschwor er mich zur Umkehr. Er warnte mich, es sei nicht geheuer dort, in der Teufelsmühle. Dir nichts auf, schwarzen Krabat, gehorche mir! Komm herein. Thank you.
bist du endlich, Rabat? Die Stimme des Raben. Des Raben, der mich hierher gerufen hatte. Ich bin hier der Meister. Das Müllerhandwerk kannst du bei mir erlernen. Aber auch alles andere. Abgemacht. Die Mühle, nun mal sie wieder. Während der ersten Nacht, die ich in der Mühle verbrachte, konnte ich kein Auge zutun. Wem mochten wohl die 11 leeren Betten gehören? Hausten hier noch andere außer mir? Offenbar waren es Gesellen oder Lehrjungen wie ich. Aber wo steckten sie? Außer dem Meister und mir schien es weit und breit keine lebende Menschenseele zu geben in dieser Mühle. Am nächsten Morgen hatte ich endlich Gelegenheit, meine Mitgesellen kennenzulernen. Der Älteste hieß Tonda. Dann kam Michal. Dann Juro, der für uns alle kochte. Ein guter Junge, aber ein bisschen dumm. Lyschko war ein Schnüffler, der spionierte im Auftrag des Meisters den anderen nach. Honsa war der stärkste von allen. Es folgten der schweigsame Kubo, der spöttische Andrusch und schließlich Staschko und Merten. Es waren ihre 11 und ich war der 12. und jüngste. So wurde ich Lehrjunge auf der Mühle am Schwarzen Wasser. Die Arbeit, gewiss, war kein Honiglecken für mich, aber ich hatte endlich ein Dach überm Kopf und jeden Tag satt zu essen. Das war mehr, als ein Betteljunge sich wünschen konnte.